Und alles ohne Liebe Die Mutter spricht, lieb Else mein, Wozu dies grämen und hermen? Man lebt sich ineinander ein, Auch ohne viel zu schwärmen. Wie manche nahm schon ihren Mann, Dass sie nicht sitzen bliebe Und düngte sich im Himmel dann Und alles ohne Liebe. Jung Else hört's. Sie schloß das Band, das Ewge, am Altare Und lächelnd nahm des Gatten Hand Den Kranz aus ihren Haare. Ihr war's, als ob ein glühend Rot Sich auf die Stirn ihr schriebe. Sie gab ihr alles nach Gebot Und alles ohne Liebe. Der Mann ist schlecht, er liebt das Spiel Und guten Trunk nicht minder. Sein Weib zu Hause weint zu viel Und ewig schreien die Kinder. Spät kommt er heim, er kost, er schlägt. Nachgiebig jedem Triebe. Sie trägt's, wie nur die Liebe trägt. Und alles ohne Liebe. Sie wünscht sich oft, es wär vorbei, Wenn nicht die Kinder wären. So aber sucht sie stets auf's Neu, Zum Guten es zu kehren. Sie schmeichelt ihn Und aber dann auch kalt beiseits sie schiebe. Sie nennt ihn ihren liebsten Mann. Und alles ohne Liebe.